Holunderbrause, weil ihr es liebt und weil gerade Sommer ist. Ich habe den Zucker schon in dem Wasser aufgelöst, Holunder reingetan. Ganz oben kommen nochmal ein paar Zitronenscheiben und dann muss man es immer gut umrühren. Allerdings, was ja viel spannender ist als das Zusammenrühren, ist das Probieren. Das hier habe ich schon vorher fermentiert, abgefüllt. Okay, somebody's happy to see me. Also, man kann das Ganze auch vorsichtiger machen. Dann pütschert ihr nicht so doll und verschwendet nicht die Hälfte von eurem köstlichen Gebräu. Das ist ganz lecker. Habt ihr schon mal Holunderbrause gemacht?